Aber do oben war ich noch nik. Ja, do Grillen. Ja, wollts du nik Gotha aufbauen? Wahrscheinlich beim nächsten Mal, wenn mer mal wieder vorbeischauen. Wird do schon e bissel mehr los sei. Was is denn das do schön? Eine Weinpresse, ha? Ja, geht's do irgendwo uff? Schau hin, do sin doch Fenster dort. Gibt do keine Leiter oder so was? Do, do Treppen, seht ihr das? Nix. Nix mehr. Vielleicht oben noch. Hey, do is noch eine Truhe. Do rum. Zwei Stück. Fläschchen, ja super. Do hammer schon. Weiß nik. E paar, glaub ich. Nochmal eins. Und do rum ruckelt's. Oh Gott, wie die Sau. Ah, so war's schon. Geht's um nik? Na gut. Dafür hammer en Überblick schön über Gotha. Ja gut, pass mal auf. Wir haben ja einen Teleportstein normal. Waffenbündel, wer braucht denn die? Von denen hab ich schon einige. Das ist der Teleportstein nach Gotha, das ist gut. Das heißt, wir können nach Kap Dun reisen. Liegt das Kap Dun? Jetzt schau ich. Moment, nicht zum Jäger. Zum dem, wie heißt denn der? Der Dieb da hinten. Vielleicht kann mir der was beibringen. Da sitzt er. Neben seinem neuen Freund schön, ein Ork. Bring mir was über das Diebeshandwerk bei. Und zwar, pass auf, schwerer Taschendiebstahl. Na. Ich würd eigentlich Kisten knacken. Scheiße, gell? Feilschen. Brauch ich das? Oder ich lass mich woanders ausbilden. Der Wenzel. Was willst du? Nix will ich. Händler. Pass mal auf. Zeig mir deine Ware. Der hat zumindest 16.000 Gold, gell? Ja, pass auf. Goldpokale. Die Kellen brauch ich nik, die Schatulle nik und Goldringe ebenfalls nik. Goldene Halskette. Alles außer damit. Amulette, gell, brauch ich nik zwei. Von dem brauch ich aa nik zwei. Mich langt einer. Ring der Ausdauer hab ich vier. Ich tu drei weggert. Und Waffen. Rostiges Schwert, weg damit. Die Bögen brauch ich nik, die Armbrust nik. Gibt zumindest 2564 Gold. Liegt das? Jetzt muss ich mal schauen, jetzt muss ich mal schnell schauen. Lernpunkt hab ich 24. Unmögliche Schlösser knacken. Feilschen. Als wenn das so einfach wäre. Bessere Preise. Er quatscht mir dazwischen. Wenn er so weitermacht, wird das nie was. Stärke 200 brauch ich, gell, für starker Schwertkämpfer. Das heißt, ich muss noch ein bissel üben. Du solltest meinen Rat annehmen. Ich kannt mir ja eigentlich. Wir sehen uns. Kann dir doch egal sein. Eigentlich in der Stärke ausbilden lassen, oder? War das Nächste. Aber wo? Vielleicht in Montera, ha? Ich dät sagen, ich geh nach Montera. Sagt das Montera. Da ist doch bestimmt einer dabei, der mir was beibringen kann, oder? Normal schon. War das Maric? Würdest du mich im Kampf unterrichten? Sagt er Stärke. Der letzte Scheiß. Dafür brauch ich 200. Hab ich aber nicht. Das hätte er doch besser wissen müssen. Große Waffen brauch ich nicht, aber das brauch ich, Stärke. Du solltest meinen Rat Gut so. annehmen. Weiter so. Ich hau's mal durch. Möglich ist alles. Hab ich noch vier Lernpunkte. Ich denk darüber nach. Du solltest meinen Rat annehmen. Und hab jetzt Stärke 170. Kann dir doch egal sein. Hat denn der bessere Waffen, ha? Zeig mir deine Ware. Langschwert, ich glaub, das hab ich schon. Das hätte ich dir vorher sagen können. Ich denk darüber nach. Ich brauch ja eigentlich eine bessere Rüstung. Das war mein Ding. Das hätte ich dir vorher sagen können. Hier sind deine Weizensäcke. Alles klar, aber ich brauche 15 davon. Geh und hol den Rest. Er braucht 15 und ich hab Aufpassen, was man so rum erzählt. fünf noch. Zeig mir deine Ware. Also muss ich suchen. Hör bloß auf mit der Scheiße. Heiltränke brauch ich. Und Pfeile hat er keine. Das hätte ich dir vorher sagen können. Am besten, du hältst dich da raus. Pass auf, haben wir vielleicht noch Einige Probleme erledigen sich von einen Alchemisten? Er schaut schon wieder. Ich tu da nix, keine Sorge. Wenn er so weitermacht, wird er Lass dich nicht stören. Bin nur zu Besuch. Ich gehe nicht über Los. Zieh nicht 4000 Euro ein. Ich brauch einen Magier. Also einen Alchemietisch. Zum Brauen. Haben die keinen? Es lebe Okara. Was passiert denn, wenn ich das sag? Es lebe Okara. Ja klar, du mich auch. Du mich auch. Keiner da, ha? Kein Alchemietisch. Ja, pass auf. Ich hab noch. Was hab ich zum Tor? Eine Nachricht für Okara. Muss ich noch suchen. Weizen für den Lagermeister. Ja, da find ich nix mehr. Ja, das heißt, ich werd jetzt mal, was hat der gesagt? Okara soll in der Nähe von Gotha liegen. Da ist Gotha. Aber wo liegt Okara? Wahrscheinlich irgendwo in der Umgebung, ha? Hör bloß auf mit der Scheiße. Das ist Gotha. Jetzt schau ich mal schnell. Vielleicht ist schon was los. Oder ich kann noch da reingehen, ha? Weiß nicht, ruckelt's da noch? Vorher hat's geruckelt, wie ich da rein bin. Jetzt nimmer. Das war der Dämon. Der hat so viel Ressourcen gefressen, gell? Schauen wir mal. Da waren noch ein paar Untote. Mir seid nett, oder wie? Aber nimmer lang. Brenn, Zombie! Da sind noch mehr von den Biestern. Wer stört? Was? Kommst denn du her, ha? Ich wollt eigentlich mit den Zombies kämpfen, nicht mit dir. Blödes Skelett. Aua! Dieses unverschämte Ding, ha? Er trifft immer. Darf das wahr sein? Ja, Kruzifix. Ich will mich doch bloß heilen. Das ist verboten. Ork, geh her da. Nochmal. Ja, was ist jetzt? Kämpfen, oder? Weg das. Boah, leichter. Jetzt haben wir noch einen Zombie. Und dann herrscht da drinnen hoffentlich Ruhe. So krieg ich die Krise. Ich könnt mir noch Fleisch in den Pfeifer. Jetzt hat mich der Zombie gerochen, oder? Da ist er. Da waren die Zombies bei Gothic 2 nicht so lästig, gell? Die haben nur ewig geschrien. Ich leb noch. Keine Sorge. Okay, speichern. Jetzt schau ich noch, was da drin ist. Wahrscheinlich nix. Geht noch weiter runner. Flammen. Das Feuer, das diese Klinge schmiedet, ist nie erloschen. Im Namen Innos tötet es nun seinen Feind. Soll mir recht sein. Und da haben wir noch Teleportstein. Was? Finde den Teleportstein zum König. Echt? Von wem war der Auftrag? Der Tempel von Vengarde. Da schau her. Den hab ich einfach so gefunden, schön. Geil. Und Vengarde war da unten. Aber bevor ich nach Vengarde geh, muss ich Okara finden. Hab eine Nachricht für dich. Auf jeden Fall herrscht da drinnen wieder Ruhe. Das heißt, die Menschen können einziehen. Beziehungsweise das wieder aufbauen. Und da unten, gell, muss ich noch die Orks weghauen. Dieses blöde Pack muss noch weg. Holzschild, ja gut. Nehmen wir mit. Ja, Orks sind da einige da, das ist das Problem. Wenn ich einen angreif, hab ich alle am Hals.